Hallo und herzlich willkommen hier auf meinem Kanal. Im heutigen Review geht es um die Kimono Drag Queens, die mit Thongs of Worship ein Album veröffentlicht haben, und zwar am 6.11. Wir sprechen über Psychedelic Rock aus Australien. Das Ganze wurde über Copper Feast Records veröffentlicht. Was wir dazu zu sagen haben, das erfahrt ihr jetzt. Man hört Thongs of Worship auf jeden Fall an, dass sich Kimono Drag Queens Zeit genommen haben, ein qualitativ hochwertiges Album zu schreiben und aufzunehmen. Den Anfang macht das starke Song of Worship im Midtempo und das schnellere Hunters in the Snow, welche ihr volles Hitpotenzial nach wenigen Durchläufen entfalten. Besser noch ist die folgende Nummer, Delilah, mit satt kraftstrotzenden Riffs und starkem Solo. Deutlich zahmer und ruhiger, aber dennoch gut geht es mit Wild Animals weiter, mit tollem Gesang und ausgefallenem Gitarrenspiel. Evil Desires ist auch nicht von schlechten Eltern, noch eine Ecke grooviger kommt das abschließende Willy's World aus den Boxen. Kimono Drag Queens zeigen sich auf Thongs of Worship sehr abwechslungsreich, melodisch, eingängig, groovig und dynamisch. Ein gelungener, innovativer Mix aus Rock mit viel Groove und relaxten Passagen, die das Ganze effektiv auflockern. Dazu ein erdiger, wuchtiger Sound. Am Ende gibt es von mir eine unbedingte Kaufempfehlung. Ein Fehlgriff ist bei diesem Werk wirklich ausgeschlossen. Das war's schon wieder. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst einen Daumen da, schreibt was in die Kommentare, nehmt ein Abo mit, und ansonsten sehen wir uns im nächsten Video bei den nächsten News oder im nächsten Review. Macht's gut.